Ja, Automatik mit Hengsten Das isch Pingu, Mann! Ey, Pingu, was geht ab, Junge? Ey, jetzt mach ich Paddle-Musik und log mit dem Tänzer, du nutzt es so! Wir machen Rap, hier, Rap für die Straßen, Rap für die Nacken, Rap für die Nacken, Rap, hier, Rap für die Ängste, Rap für die Pengen, Rap für die Hengen, Rap für die Hengen, Rap für die Hengen! Ey, was soll das? Ich pumpe deine Mutter tot, Huren-Nutten-Kind, du! Schwör auf deine Mutter! Hey, Pingu, Guschrim, was geht ab? Nein, nicht das Nutten-Sohn schon wieder, jetzt sufen wir und macht fertig Party, wirklich! Ich nehme Stock und schlage euch Fresse schräg, verpisset euch, ihr Scheiss-Wichser! Nut-Sohn! Ah, Scheisse, Mann! Hahaha, so ein behindertes Kind, wirklich! So, aber jetzt machen wir eine Runde-Street-Socker, schau her! Doch, doch, doch! Nein, gib mir! Ich habe direkt den Klaut von Ronaldinho, ich bin jetzt zehnmal besser als er! Junge, gib mir mal, ich bin verdammt gut! Schwör, jetzt kannst du beweisen! Ja, schau, eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs! So, nimm du das Ball jetzt! Nein, sicher nicht! Du! Nein, nimm du, Mann! Nein, du! Nimm's du! Scheisse, was machst du, du behindertes Kind? Wo ist so ein du? Genau auf das schon ich gewartet! Fertig jetzt! Schau, diese Missgeburt hat einfach unsere Ball genommen! Irgendwann! Irgendwann! Zünden wir das Iglu an! Irgendwann! Was ist los? Ja, dieses behinderte Kind hat einfach unsere Ball genommen! Jawohl! Okay! Scheisse, was soll ich dem sagen? Trrrr! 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 Ja! Ey, was fällt dir hier, du Scheissnäger? Was nimmst du einfach unseren Ball? Gib jetzt den Ball wieder an, du nutter Sohn! Vergiss es, Junge! Verpiss dich jetzt! Hast du grad warten, bis du fustig bist! Jetzt mach ich grad nochmal! Trrrr! Ich hab Zeit auf uns Fustig, aber! Ah! Ah! Ich fick dich in die ganze Generation! Hey, nein! So ist Michi! Friss das! Scheisse! Hau mir ab, Mann! Scheisse! Was ist da los? Die haben meine Türklingel kaputt gemacht! Schieß auf die! Er hat die da abgeschlossen! Was ist da los? Mach auf, du Schlampe! Hey, schau! Das behinderte Kind kann nicht mehr in sein Haus! Ha! Hey, nein! So ein Idiot! Was ist da los? Hm... Geh auf die Tür! Hey, was hat ihr das gemacht? Scheisse, Mann! Ich bringe mein Soester nicht auf! Ha! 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 Schaut ihr das Michi an? Chittemrach! Dann muss ich auf der Pfannsterkach! doing! Der Garst